Hallo alle zusammen, hier ist der Hai aus Leipzig. Und zwar, wie gesagt, ich reacte, nächste Zeit kommt mal ein bisschen Vlog-mäßig was über K-Pop und Co. Aber heute wollte ich einfach mal ein cooles Video über eine Subunit-Gruppe von Block B BASTARZ, Make It Rain. Ja, was soll ich erzählen? Es sind die lustigsten Typen mit, die ich kenne. Es gab ein Video davor, jetzt ist ein neues Video, aber ich will das jetzt einmal reacten. Lass uns alle zusammen angucken. Okay. Crazy. Oh shit. Whoa, rap. Oh shit. Oh, es wird gezeigt. Wow. Alle drei haben irgendwie verschiedene Rollen. Cool. Mal langspielen, das ist geil gespielt. Die Schlange ist verschiedene virtuelle Effekte, geil. Okay. Bad Boys. Nice. Different story. It's 20 times bigger, the size of. Oh, das ist das neue das ist ein Musikvideo davor, aber egal, das wollten wir heute noch nicht reacten, vielleicht mache ich ein anderes Video daraus. Also, meine Reaktion darauf. Mega nicer Beat, cooler Rap, cooles Musikvideo. Es könnte noch länger sein. Was haltet ihr davon? Schreibt mir das unten in die Kommentare und wenn es euch gefallen hat, gebt mir einen Daumen hoch, abonniert mich und bis zum nächsten Mal. Euer Hi.